Leute, es ist mal wieder soweit. Willkommen zurück bei Big M und einem neuen Video. Meine Lieben, wir sind beim wohl besten Burger in ganz Österreich, zumindest in Wien, wie es wohl heißt. Was das Ganze so einzigartig macht, das erfahrt ihr jetzt. Viel Spaß, let's go. Und damit herzlich willkommen nochmal zurück bei Big M und einem neuen Video. Wir sind weiterhin in Österreich, genau gesagt in Wien unterwegs und haben eine Location, die ihr empfohlen habt, jetzt hier gefunden. Und die werden wir heute bis auf den Grund testen. Warum? Es soll der beste Burger in ganz Wien, vielleicht sogar in ganz Österreich sein. Denn hier gibt es ein besonderes Signature und zwar ein Flat Iron Steak Black Angus Burger. Wir schauen, wie das Ganze wird. Meine Lieben, nicht nur die Location, nicht nur hoffentlich der Geruch, den wir schon hier wahrnehmen, sondern hoffentlich auch der Burger wird so geil wie die ersten Eindrücke. Wir bestellen unseren Black Angus Hotline 5 Burger. Ich hab Bock auf einen richtig geilen Burger. Was auf jeden Fall schon mal auffällt, man ist modern und wie ich es ja euch bereits gerade sagte, wenn man hier reinkommt, Burgergeruch und natürlich auch die Location. Wir scannen unsere Karte, die man hier mit dem Handy abscannen muss, hat unsere Menükarte und was man direkt sieht, ist natürlich Flat Iron Steak und was auch noch Besonderes sein soll, ich glaube, das bestellen wir noch mal mit on top, wenn wir schon einmal hier sind, ein Käsering und Käsering mit Feuer. Auch das kostet extra, darf man nicht vergessen, für 4,50 Euro. Könnt ihr gerne mal in die Kommentare schreiben, ob ihr das gerecht findet oder nicht. Aber für ein Special, ich sag mal für ein kleines Event, schauen wir uns gleich an, ob das dem Preis gerecht wird. Wir haben, wie gesagt, das Flat Iron Steak, was wir so hier bestellen können. Gut, 200 Gramm kosten jetzt 19,90 Euro oder, wie gesagt, darauf, wo wir uns konzentrieren, Black Angus Steak Burger 26,90 mit einem Burger Patty, zart aufgeschnittenen Black Angus Steak, American Cheese, Rucola, Trüffel, Mayo, Haussoße, Pommes und Beilagen. Wir schauen einfach mal, lassen uns überraschen. Meine Lieben, wie ich es gerade schon erwähnt habe, ich habe Bock auf einen geilen Burger. So, wir haben hier den Black Angus Steak Burger. Schön. Das sieht nach dem aus, was ich bei euch schon mal gesehen habe. Was haben wir da Schönes? Black Black Angus Steak Burger, Black Angus Steak Burger. Was haben wir jetzt nochmal alles drauf? Ich habe es zwar vorhin nochmal in der Speisekarte gelesen. Es ist Burger Patty drauf, Ja. Rucola drin, Käse, Steak, Black Angus Steak. Ja. Du wolltest ja auch extra Käsesoße drauf haben. Ja. Ja. Und doppelt Fleisch, doppelt Beef Doppelfleisch. Patty? Beef Patty ist nur ein. Beef Patty einmal? Einmal. Und doppelt Fleisch. Doppel, ja. Worüber sprechen wir da, wenn man eine doppelte Portion macht? Weil da stand, glaube ich, nicht drauf, wie viel da nochmal on top kommt. Ja, es sind ca. 600 Gramm. 600 Gramm, okay. Und wo sind wir preislich da jetzt? Bei Das haben 29,90 war doch das Menü, ne? Black Angus Steak kostet 26,90. 26,90? Mit extra Fleisch kommt doch ca. so 32 Euro. 32 Euro. Okay, dann... Da ist ca. aber 600 Gramm Fleisch drin, ja. Okay, Ja. 600 Gramm Fleisch und das hat nur Black Angus Fleisch, Steak, ne? ja. Ja, ja. Und dann Fleisch. Süßkartoffelpommes sehe ich und eine geile Soße, ne? So ist es. Sehr geil. Ah! Okay. Ui, oh, es ist auf jeden Fall heiß. Oh. Dankeschön. Also man merkt auf jeden Fall, es wird gleich wärmer. Wir haben schon so 34 Grad und ich sag mal so, zum Sommer, wem schon warm ist, da kann ich euch sagen, reicht glaube ich der Käsering und mit Feuer ist quasi kostenlos. Und der Wenn der Kunde Käsering will, ja, und der kostet aber 4,90 Euro. 4,99 Euro. 4,90 Euro. Also, insgesamt sprechen wir jetzt hier von 32 Euro, was wir jetzt mit unserem extra Steakfleisch bezahlt haben oder kosten würden. 26,90 Euro der Burger an sich ohne extra Steak und 4,90 Euro nochmal on top, also roundabout knappe 35 bis 40 Euro für das Spektakel, für das Menü. Schreibt es gerne rein, was ihr davon haltet und wir gehen jetzt rein in unseren, würde ich sagen, doppelten XXL Black Angus Hotline 5 Burger. Ich freue mich, let's go. Also meine Lieben, damit ist alles angerichtet für unseren doppelten Hotline 5 Black Angus Steak Burger. Das Ganze jetzt für 26 Euro im Menü oder dementsprechend 32 Euro mit unserer doppelten Fleischration und mit dem Feuerring nochmal mit 4,90 Euro on top. Also knappe 35 bis 40 Euro, schreibt es gerne rein. Preis, Leistung, das werden wir jetzt sehen, ob das Ganze auch schmeckt. Wir gehen rein in den doppelten Black Angus Hotline 5 Steak Burger. Let's go. Süßkartoffel-Fries. Oh. Ich liebe Süßkartoffelfleisch. Also, man hätte hier auch normale Pommes nehmen können. Boah. Hört ihr, wie crunchy die sind? Wenn die von außen knusprig sind, innen weich, dass man noch, wie gesagt, diese schöne Süßkartoffel von innen hat. Aber außen crunchy, da könnte ich mich reinsetzen. Würde ich gegen jede normale Pommes eintauschen. Die einen mögen es ja mal so, ich sag mal, dicker von den Pommes her. Die anderen mögen es ein bisschen dünner. Wie seht ihr? Einmal in diese Cocktailsoße.
Oh ja. Ja. Auf jeden Fall mit Mayo gemischt. So eine pikante Soße. Könnte ich mir natürlich als auch, bevor wir den Burger probieren, natürlich mit der Käsesoße hier geil vorstellen. Oh ja. Oh ja. Oh, aber das wird mächtig. Meine Lieben, ich würde sagen, wir schnappen uns mal das erste Steakstück. Wir missbrauchen mal unseren Burger. So das erste Steakstück. Oh, richtig am Dampfen. Boah. Ich hatte erst Angst, dass der Burger damit schwer zu essen ist, weil Steak, ne, ihr wisst ja, wenn es falsch gemacht ist oder falsch gebraten oder durch, zu zäh, schwer zu essen. Aber wow, braucht man schon mal nicht schneiden. Schmeckt super so schon. Mit der Käsesoße natürlich sehr dominant. Muss man nicht wählen, ist ja hier optional. Aber meine Lieben, da fällt schon das nächste Steakfleisch raus. Wie gesagt, wir haben die doppelte Portion Steakfleisch bestellt. So sieht das ganze Ding aus. Brachial am Dampfen und die Käsesoße durch den Feuerring gerade natürlich mächtig. Und nochmal, oh, as fuck. Der beste Smashburger, der beste Burger in Wien. Wir schauen, ob es auch so ist. Boah, kann es gar nicht mit einem Burger vergleichen. Boah, ist eine Trüffelmayo mit drin, ne? Also ich kann mir schon vorstellen, dass für den einen oder anderen, weil man hat ja eine Käsesoße so schon drin gehabt, dass möglicherweise mit diesem Käsering schon zu käserig ist, weil es geht natürlich von diesem geilen Steakfleisch sehr viel Geschmack da unter, aber es hat natürlich noch mal einen doppelten Punch, ne? Das Brot butterweich, genauso wie es für mich auf einen Smashburger gehört. 1A-Burger, wirklich krasses Ding. Ah, das Ding, meine lieben Halleluja. Das kann was. Nicht nur preislich, sondern wirklich auch geschmacklich. Ich würde sagen, das ist so wie so eine Art Premium-Fleisch. Wenn man ein geiles Steak haben will, das ist, glaube ich, ein Burger. Der ist nicht mal eben für, ich gehe mir eben jetzt noch einen Burger um die Ecke holen, sondern mit Genuss, mit Geschmack. Und man muss so richtig Bock drauf haben, weil das Ding ist schon... Ich glaube, da freut man sich so, wie, kennt ihr das, wenn man sich so wie auf Weihnachten schon 1-2 Wochen vorfreut? Genauso ist das, wenn man sich so denkt, boah, den will ich jetzt gleich haben. Weil jetzt habe ich ihn gegessen und denke mir so, boah, wann kommt der nächste? Aber wir gehen jetzt erstmal in den rein. Wie gesagt, Trüffelmayo, Steakfleisch, Beef Patty, auch super gesmashed. Und das Brötchen ist für mich, wie mittlerweile bei vielen Sachen, schon so die halbe Miete, ne? Geil. Also, meine Lieben, keine 10 Minuten habe ich das Ding so inhaliert, weil es geschmacklich mich so weggeflasht hat. Was man auch, und das finde ich faszinierend, das hat bei dem Burger gepasst, Yuppie-Soße, Trüffelsoße. Immer so eine Soße, wo ich sage, oh, die auf dem Burger ganz gefällig, weil man, wenn man da nicht aufpasst, kann das den Geschmack von allen anderen Komponenten massig übertünchen. Hier ist wirklich eine gute Kombination gewesen von der Trüffelmayo, weil es nicht krass übertüncht hat, man hat trotzdem den Trüffelgeschmack geschmeckt. Natürlich, wie gesagt, mit dem Käse, das hat natürlich durch den Ring sehr massiv reingewirkt, hat sehr übertüncht, aber trotzdem das Steakfleisch an sich bombenmastisch noch dazu geschmeckt. Wie gesagt, wer es mehr Richtung Steak, rein Fleischgeschmack ist, denke ich mal ohne Käsering, eventmäßig, Burger-Feeling-mäßig, Käsering must have. Vor allem mit dem kleinen Feuer dazu. Ne? Stopfen, satt machen tut es auf jeden Fall, aber mit Doppelfleisch hat natürlich doppelten Flair. Letztes Stück. Sehr, sehr geil, aber es macht durstig. Hallo ihr meine Lieben. Und damit haben wir in knappen 10 Minuten unseren, ja, sage ich mal, XXL oder doppelten Black Angus Steak Burger soweit durch von Hotline 5. Was ich euch aber sagen kann, geschmacklich habe ich euch gerade viel mitgeteilt, preislich habe ich das mitbekommen, wo wir da liegen. Das ist tatsächlich nicht das Einzige, was hier so außergewöhnlich am Burger sein soll. Denn auch für die heißen Tage hat man hier sich was Besonderes ausgedacht, was ich noch nie gesehen habe. Und das folgt jetzt. Wir bestellen uns Burger Nummer 2. So, da haben wir den Pistache-Burger. Ach du Heilige. Bitte schön. Da ist jetzt Vanilleeis drinnen. Ja. Kadef ist ja dieser Faden. Ja. Nutella. Nutella auch? Auch, ja. Okay. Pistaziencreme. Ja. Und einfach raufziehen. Ja. Wow. Also wie mit dem Feuerring quasi, So jetzt ist als es. Ring nur mit Schokoladencreme.
So ist es. Das ist Wahnsinn, ne? Und ihr habt, glaube ich, 2 davon, ne? Also einmal den. Einmal Schokoladenburger Ja. und einmal Pistazienburger. Also Pistazienburger, Schokoladenburger. Ja. Schreibt es gerne mal rein, wofür ihr euch entschieden hättet. Das hier ist jetzt, glaube ich, der Bestseller, ne? Pistazie. Ja. Und das ist wirklich jetzt einfach vom Burgerbrot genau das Gleiche. Ja. Nur halt als süße Variante. Ne? So ist es. Ich bin gespannt. Also, legen wir los, Leute. Burger Nummer 2. Oh! Halleluja! Hab ich so in der Art und Weise noch nie in der süßen Variante so gesehen. Also, meine Lieben, gehen wir rein in Burger Nummer 2. Let's go! Und wisst ihr was? Diesmal schneiden wir uns das Ding mal in der Mitte auf. Denn ich will mit euch mal zusammenschauen, wie es auch von innen aussieht. Man könnte wirklich meinen, ne, es ist ein grüner, normaler Burger, aber es ist bis auf das Burger Bun wirklich komplett süß, Vanilleeis, Kadaev, Schoko. Das ist ja also der absolute Wahnsinn. Wir gehen rein. Ach du Scheiße. Oh, mir wurde gerade gesagt, Achtung, kalt. Wir haben 34 Grad draußen, meine Lieben. Ach du Scheiße. Der riecht besser als das Original, ne? Ja, wirklich so. Weil es einfach jetzt wegen dem Wetter. Der riecht bis hier rüber. Selbst unser Kameramann sagt, der riecht bis rüber. Boah, ein süßer Burger. Jetzt hier, wie gesagt, mit Schoko, Kadaev, Vanilleeis, 2 Stück. Dann die Pistaziencreme. Da sind wir jetzt bei 13,90 €. Und von der Größe her kein Unterschied, ne? Also wer wirklich mal außergewöhnliche Burger probieren will, ich glaube, der ist hier einfach mal richtig, ne? Ich glaube, wer schon auch jeden Burger gegessen hat, Burger feiert, Erdbeere, Pistaziencreme. Also das ist ja komplett wild hier. Komplett wild, zweite Hälfte. Und es ist wirklich so, dass man sagen kann, so diese Schokolade, die Pistaziencreme hat so eine schöne normale Raumtemperatur. Und das Vanilleeis ist richtig schön kalt. Und es macht dann gar keinen Unterschied, weil es einfach dann der dreckige Burger ist, wenn das Vanilleeis schon so ein bisschen zerläuft. Denn es ist wie diese Art Käsesoße, nur Vanilleeis dann. Boah, letztes Stück. Das ist ein Ding, das ist brutal. Also ich kann mich nicht an viele Desserts erinnern, meine Lieben, die so dreckig, wie ich gerne sage, mächtig und so außergewöhnlich sind. Also das ist ein Spektakel, das sind Burger. Ich bin gerade schon fast im Überlegen, ob ich mir nicht noch den dritten knall und mit euch noch die Schoko-Variante probiere. Aber auch hier ist eins safe. Es macht wieder durstig, ne? Meine Lieben, ihr wolltet es, ihr bekommt es. Ich habe auch Bock drauf gehabt und auch der Chef hat gesagt, wenn man schon einmal hier ist, weil wir noch überlegt haben, auch noch ein drittes Dessert zu nehmen, abgesehen von dem Burger, dann ist man hier, weil man die Burger genießt und auch das Außergewöhnliche. Und ihr habt den Pistazienburger so gefeiert im Livestream. Schaut gerne mal da vorbei. Und wir haben uns alle dazu überreden lassen, überstimmen lassen. Wir gehen jetzt nochmal auf die zweite, ich sag mal, Nachtischvariante, insgesamt dritte Burger-Variante, die wir jetzt hier probieren. Und das ist der Schokoburger. Schreibt's rein, wofür ihr wärt, Pistazie oder Schoko. Ich bin gespannt. Und auch den lassen wir hier drüber laufen. Ein bisschen Pistazie ist mit dabei. Ich muss sagen, jetzt schon fürs Auge, Stand jetzt, wäre ich für den Pistazienburger, weil mit dem Grün sah es schon ein bisschen anders aus. Bin aber trotzdem jetzt geschmacklich gespannt. Was ich geil finde, ist das mit dem Messer schon. Ne? Das Messer sieht jetzt schon sehr böse aus. Auch den würde ich sagen, schneiden wir uns wieder auf. Inhaber hat uns auch mitgeteilt, dass gerade das Dessert oder dieser Burger eher auch geteilt wird. Also dann ist der Preis auch nochmal ein anderer, weil es halt so mächtig ist. Auch hier können wir uns den mal wieder aufmachen. Sieht ein bisschen cleaner von innen jetzt aus. So sieht es aus. Es ist einfach ein Wahnsinnsteil. Ne? Ein Wahnsinnsteil. Erster Bissen. Ja, erster Bissen ganz klar Pistazie Favorite. Klar, man hat natürlich durch das Kadaev hier noch so ein bisschen Pistazien oben so drüber. Aber ich muss sagen, Leute, wenn Pistazien der Favorite, wow. Geschmacklich nochmal eine ganz andere Nummer. Für 13,90 € bleibe ich dabei. Kann man nichts verkehrt machen. Meine Lieben, war ein tolles Erlebnis. Wir gönnen uns noch unsere letzten Burger und damit geht unsere Wien-Tour weiter. Fazit, bisher der mit Abstand beste Burgerladen, meiner Meinung nach, den wir in Wien in Österreich getestet haben, gegessen haben. Sei es jetzt wirklich vom Premium-Burger an sich, sei es Halleluja, wie es tropft. Vom jetzt auch Dessert-Burger.
Noch nie so Außergewöhnliches gesehen, vielleicht sogar im ganzen deutschsprachigen Raum, was jetzt diese Außergewöhnlichkeit angeht. Letzte Erdbeere, boah, mit ordentlich Schoko, mit einem ordentlichen Burger. Meine Lieben, wir sind raus für heute. Bis zum nächsten Mal. Liebe Grüße von Hotline 5 aus Wien. Ciao, ciao.